Hallo, liebe Freunde, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich heiße Rafael Fernandez Loro und bin Sprachlehrer von Beruf. Na, wie geht's? Hola, queridos amigos, hola, queridas amigas, bienvenidos, bienvenidas a mi canal. Me llamo Rafael Fernandez Loro y soy profesor de idiomas. ¿Qué tal? ¿Cómo estáis? Dieses Video geht um den Herbst in Deutschland. Este video trata sobre el otoño en Alemania. Wir werden Wortschatz um das Thema Herbst in Deutschland lernen. Vamos a aprender vocabulario sobre el tema del otoño en Alemania. Los geht. Vamos allá. Zuerst Monate und Datum. En primer lugar, los meses y la fecha. Okay. Wie heißen die Herbstmonate? September, Oktober, November. Wie heißen die Herbstmonate? September, Oktober, November. ¿Cómo se llaman los meses del otoño? Septiembre, octubre, noviembre. Wann beginnt der Herbst? Normalerweise am 22. September. Wann beginnt der Herbst? Normalerweise am 22. September. ¿Cuándo comienza el otoño? Normalmente el 22 de septiembre. Wann endet der Herbst? Normalerweise am 21. September. Wann endet der Herbst? Normalerweise am 21. Dezember. ¿Cuándo finaliza el otoño? Normalmente el 21 de diciembre. Und jetzt um das Wetter. Y ahora sobre el tiempo. Wie ist das Wetter im Herbst in Deutschland? Das Wetter ist kühl, bewölkt, regnerisch, stürmisch, windig. Wie ist das Wetter im Herbst in Deutschland? Das Wetter ist kühl, bewölkt, regnerisch, stürmisch, windig. ¿Cómo es el tiempo en otoño en Alemania? El tiempo es fresco, nublado, lluvioso, tormentoso, ventoso. Und jetzt noch mehr Ausdrücke um das Wetter im Herbst. Más expresiones sobre el tiempo en otoño. Okay, so hier zum Beispiel. Aquí, por ejemplo. Es ist sonnig. Es ist sonnig. Está soleado. Die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Brilla el sol. Der Himmel ist blau. Der Himmel ist blau. El cielo está azul. Es ist heiter. Es ist heiter. Está despejado. Es ist schön. Es ist schön. Hace buen tiempo. Die Sonne scheint nicht. Die Sonne scheint nicht. No brilla el sol. Der Himmel ist grau. Der Himmel ist grau. El cielo está gris. Gut. Noch mehr, todavía más. Ein Moment. So gut hier. So. Es ist wolkig. Es ist wolkig. Está nublado. Es regnet. Es regnet. Llueve. Es gibt Gewitter. Es gibt Gewitter. Hay tormenta. Es gibt Sturm. Es gibt Sturm. Hay temporal. Es ist nass. Es ist nass. Está mojado. Und noch mehr. Y aún más. So. Es ist kühl. Es ist kühl. Hace fresco. Es ist kalt. Es ist kalt. Hace frío.
Die Temperaturen sinken. Die Temperaturen sinken. Bajan las temperaturas. Der Wind bläst. Der Wind bläst. Sopla el viento. Es ist neblig. Es ist neblig. Hay niebla. Gut. Und jetzt noch mehr Workshops um das Thema Herbst in Deutschland. Más vocabulario sobre el tema del otoño en Alemania. Okay, zum Beispiel der Wald. Der Wald. El bosque. Die Bäume. Die Bäume. Los árboles. Die Blätter. Die Blätter. Las hojas. Die Blätter werden rot, orange, gelb und braun. Die Blätter werden rot, orange, gelb und braun. Las hojas se vuelven rojas, naranjas, amarillas y marrones. Die Bäume verlieren ihre Blätter. Die Bäume verlieren ihre Blätter. Los árboles pierden sus hojas. Die Blätter fallen. Die Blätter fallen. Caen las hojas. Und noch mehr. Auch más. So hier. Das Eichhörnchen. Das Eichhörnchen. La ardilla. Die Eichhörnchen sammeln Nüsse. Die Eichhörnchen sammeln Nüsse. Las ardillas recolectan frutos secos. Der Igel. Der Igel. El puerco espín. Die Krähe. Die Krähe. La corneja. Die Fledermaus. Die Fledermaus. El murciélago. Die Zugvögel. Die Zugvögel. Las aves migratorias. Gut. Noch mehr. Auch was? Das Obst. Das Obst. La fruta. Die Äpfel, die Äpfel, las manzanas. Sie pflücken Äpfel, sie pflücken Äpfel, recolectan manzanas. Die Marmelade, die Marmelade, la mermelada. Die Nüsse, die Nüsse, las nueces o los frutos secos en general. Die Eicheln. Die Eicheln, las bellotas. Die Kastanien, die Kastanien, las castañas. Gut, noch mehr, todavía más. Die Pilze, las setas. Sie sammeln Pilze, sie sammeln Pilze. Recogen setas. Die Sonnenblumen, los girasoles. Der Kürbis, la calabaza. Der Mais, el maíz. Die Trauben, las uvas. Und noch mehr, ja, más. Die Weinlese, la vendimia. Die Ernte, la cosecha. Das Erntedankfest, la fiesta de acción de gracias. Die Vogelscheuche, el espantapájaros.
Das Feuer. Das Feuer. El fuego. Weiter. Seguimos. Das Oktoberfest. Das Oktoberfest. La fiesta de octubre. Die Allerheiligen. Die Allerheiligen. Todos los Santos. Das Halloween. Das Halloween. Halloween. Martins Tag. Martins Tag. Día de San Martín. Die Martins Gans. Die Martins Gans. El ganso de San Martín. Das Grünkohlessen. Das Grünkohlessen. El plato de col rizada. Und noch mehr. Y aún más. Der Drachen. La cometa. Die Kinder lassen Drachen steigen. Die Kinder lassen Drachen steigen. Los niños hacen volar las cometas. Die Laterne. Die Laterne. El farol. Die Kinder tragen Laternen. Die Kinder tragen Laternen. Los niños llevan faroles. Die Wolken. Die Wolken. Las nubes. Der Regen, la lluvia. Die Pfützen, los charcos. Das Unwetter, el temporal. Der Wind, el viento. Der Nebel, la niebla. Warme Kleidung, warme Kleidung, ropa cálida. Die Jacke, la chaqueta. Die Mütze, la gorra. Der Pullover, el Pullover. Der Schal, la bufanda. Der Regenschirm, el paraguas. Der Regenmantel, el chubasquero, la gabardina. Die Gummistiefel, las botas de agua, de lluvia. Jetzt seid ihr dran. Ahora os toca a vosotros y a vosotras. Übt zuerst mit diesen Beispielen, practicar primero con estos ejemplos. Und dann beschreibt Herz in euren Ländern. Y después, describir si puede, el otoño en vuestros países. Bis zum nächsten Mal, pass auf euch auf, tschüss, hasta la próxima, cuidaos mucho, adiós.